Wie nimmst du dich denn eigentlich selber wahr? Ja. Ja, wie nimmst du dich wahr? Ich nehme eigentlich keine Ruhe. Du nimmst dich eigentlich ganz normal wahr? Ja. Mhm. Du fühlst dich nicht anders? Also du fühlst dich nicht anders als jeder andere auch? Okay. Also jetzt auch gar nicht, dass du dich irgendwie... Ja gut, okay, du kennst es auch nicht anders. Ja. Das ist es ja. Du kennst es nicht anders als so. Also ja, mit deinen Bewegungen und wie ist es vom Hören? Weil vom Gedankengang ist es ja komplett gleich. Also wenn du jetzt denkst, du denkst ja nicht mit deiner Sprachbeeinträchtigung, sondern du denkst ja so wie als würde ich jetzt reden und du denkst ja flüssig. Ja, so kann man das eigentlich sagen. Ja, aber wie hörst du dich? Also hörst du dich normal? So wie als würdest du ganz normal reden? Wie ich jetzt? Nein. Nein. Ja. So eine Sprachbehinderung. Ja. Du hörst schon, dass du eine Sprachbehinderung hast. Mhm. Ja. Aber Aber für dich hörst du dich normal an. Ich kann es verstehen, nachvollziehen. Das kann ich. Ja doch, das beste Beispiel. Zum Beispiel mit meinem Babysitterkind. Die ganz Kleine, die ja gerade erst, oh Gott, woher war sie denn da? Da war die 1,5 oder 2? 1,5, glaube ich. Und ich habe sie auch in vielen Dingen schlecht verstanden. Und sie wollte es mir unbedingt sagen. Und sie hat es mir jedes Mal gesagt, ich habe aber das Wort total falsch verstanden. Und sie denkt, sie spricht es richtig aus. Also, ich glaube, so kann ich mir das bei dir auch vorstellen. Du denkst es ja, du willst es ja auch so aussprechen. Nur wir hören es halt eben anders. Aufgrund dieser, einfach weil da einfach die Behinderung da ist. Aber du weißt, dass du es nicht richtig ausgesprochen hast. Das siehst du ja dann, denke ich, auch an den Blicken. So, ja. Wenn man so, oder auch verzweifelt oder dann plötzlich so einen Gedankenblitz hat. So wie, das hast du gesagt, ich habe dich verstanden. Ja. Du fühlst dich nicht krank. Weil es Menschen gibt, die sagen, ach, der Arme und was hat er denn? Aber du bist nicht krank. Du kannst einige Sachen nicht selber machen. Ja. Du kannst aber Sachen machen, die andere nicht können. Und bist du es manchmal auch leid, bemitleidet zu werden? Also, ich weiß nicht, nervt dich das? Nee, also dich nervt das jetzt nicht. Du bist es gewöhnt. Du hast deinen Weg gefunden. Auf dem fühlst du dich wohl, so wie du bist? Du brauchst doch nichts anderes. Also auch nicht, dass du als was du hast. Also du bist jetzt nicht, dass du irgendwann mal in Gedanken versinkst und sagst, ich würde mir eigentlich jetzt schon wünschen, dass du nicht im Rollstuhl sitzt, dass du richtig sprechen kannst. Ja. Nee. Du
Du hast einiges erreicht. Ja. Und dann auch so drauf. Ach, du bist da stolz drauf. Ich denke, das macht auch einen großen Teil aus, wie du dich selber auch nochmal siehst. Du glaubst, du hast ein starkes Selbstbewusstsein? Ja, davon gehe ich definitiv auch ganz stark davon aus. Ja, mein Outfit. Du glaubst, dein Outfit schreit es auch aus? Ja, definitiv. Ja, nee, also ich finde, du verkörperst schon allein von deiner Ausstrahlung her, dass du sehr, sehr starkes Selbstbewusstsein hast. Auf jeden, dass es dir eigentlich egal ist, was andere denken. Also sollte es ja auch, weil du kannst am Leben trotzdem teilnehmen. Du hast deine Lösung gefunden. Ja, ist wohl. Hauptsache, du fühlst dich wohl. Ja. Ja, Was andere sagen oder denken, geht dich nichts an. Ja. Ja, mein, Du hast ja auch deine Meinung von anderen. Ja. Ja. Ja, egal. Es ist ja auch egal, was du denkst, sondern die sollen halt ihr Ding machen und du denkst halt deinen Teil. Ist ja auch ganz normal. Ja, So kommt man echt weit. Na klar, und wenn du dich ständig unterbutterst oder selber nicht an dich glaubst, dich zu dem machst, was andere von dir denken, ist klar. Oder dich immer anpasst, ja, genau. Dann bleibst du irgendwann auf der Strecke. Und das ist dann jedem egal. Wenn du auf der Strecke bleibst, ja.